Kommst mit auf eine kleine Reise, auf einen Besuch ins Schlummerland? In dieser Geschichte heute gehen wir fliegen. Wir finden heraus, was es für ein Gefühl ist, wenn man ganz leicht ist und die Welt einmal von oben sehen kann. Also, dann machst du dir jetzt so bequem, wie du nur kannst, und dann machst du deine Augen zu. Der Ort, wo du bist, ist immer noch da, auch wenn du die Augen zu hast. Und jetzt stellst du dir vor, dass irgendwo da um dich herum eine Türe siehst. Eine Türe mit einer Türfalle. Wenn du jetzt die Türfalle abdrückst und durch die Türe durchgehst, bist du da, im schönsten Land, das es gibt, im Schlummerland. Das Schlummerland ist voller Wunder. Es gibt Flüsse, Seen, Wälder, Felder und Wiesen. Es gibt Berge und Landschaften, die voll sind mit moosüberwachsenen Steinen. Unglaublich viele Pflanzen gibt es im Schlummerland und Tiere. Weiche, fällige und ganz viele Insekten mit glänzigen, zarten Panzern. Im Schlummerland wohnen auch die Muns. Sie sind klein und zottelig und haben wie du und ich in ihrem Gesicht 2 Augen, eine Nase und ein Maul. Und am Bauch haben sie auch wie wir einen Bauchnabel, eine kleine Mulde, wo sie damit zaubern können. Wenn sie nämlich auf ihren Bauchnabel draufklöpfen und sich dabei konzentrieren, dann entsteht Magie. Die Fanian ist auch ein Muns und lebt im Schlummerland. Sie hat ganz fein gekräuselte Haare an ihrem Körper, wie ein Schäfli. Die Farbe von ihren Haaren kann sie wechseln, wenn sie will. Heute sind sie hellblau und braun. Die Fanian hat keine Kleider an, aber zuoberst auf ihrem Kopf trägt sie heute einen Kranz aus weissen Blümchen. Die Blümchen haben einen kleinen gelben Knopf in der Mitte und von dort aus wachsen ganz viele kleine, dünne, weisse Blütenblättchen nach außen. Der Kranz war ein Geschenk von einem anderen Muns. Und der Kranz, der ist gut eingebettet in ihren gekräuselten Haaren und sie kann sogar abliegen, ohne dass er rausgeht. Heute ist für die Fanian ein besonderer Tag. Das hat sie irgendwie im Gefühl. Meistens weiss sie beim Aufstehen noch nicht, was passiert in der Zeit, bis sie wieder schlafen geht. Heute aber spürt sie, dass es ein Tag ist, wo sie an einen neuen Ort geht. In einen Teil vom Schlummerland, wo sie noch nie war. Die Fanian sitzt am Boden unter ihrem Lieblingsbaum und schnauft die feine, frische Luft ein, die fein nach Tannennadeln und nach Harz schmeckt. Und dann hört sie das Geräusch, das sie gedacht hat, dass sie es hören wird. Ein sanftes Flattern neben ihrem Ohr ist es. Und dann spürt sie kleine Füße, die auf ihrem pelzigen Arm landen. Die Fanian schaut auf ihren Arm ab und sieht, wie dort ein rotes Vögeli sitzt. «Hoi, Vögeli», sagt sie, «schön bist du da. Und schön holst mich ab.» Der Vogel, der da gelandet ist klein und flauschig, mit einem goldigen, runden Schnabel. Sie kennen einander, der Vogel und die Fanian. Vor einer Weile haben sie sich kennengelernt und das Vögeli hat damals der Fanian erzählt, dass es von weit herkommt. Vom höchsten Punkt vom Schlummerland.
Totsmal hat Fanian dem Tier das Schlummerland von einer Seite gezeigt, wie das Vögeli das Land noch nie gesehen hat. Sie haben miteinander einen Spaziergang in der Sonne gemacht und ein Bad im klaren, frischen Wasser von einem kleinen Bächli genommen. Und dort, bei dem Treffen, hat das Vögeli ihr gesagt, es käme gleich wieder. Und dann zeige es der Fanian sein Zuhause, der höchste Punkt vom Schlummerland. Das Vögeli schüttelt sich leicht auf den Fanian ihrem Arm. Ein paar von seinen flauschigen Federli fallen dabei aus dem Federkleid und bleiben auf den Fanian oben liegen. Dann hüpft es ganz leicht ab den Fanian ihrem Arm vor sie auf den Boden. «Bist du bereit für unser Reisli?» fragt sie. Und Fanian nickt. Sie legt ihre Hand auf ihren Bauch und klöpfelt 3-mal mit dem Finger auf ihren Bauchnabel. Und schon steigen die kleinen Zaubersternchen von der Mitte von ihrem Bauch auf. Sie fliegen auf bis zu ihrem Kopf und fallen dann ganz fein über ihre Schultern, auf ihre Arme und den Rücken und verkehren dort zu einem goldigen Zauberstaub. «Parat!» flüstert sie. Das Vögeli fängt an, seine Flügel zu bewegen und ganz säuferlich hebt es vom Boden ab. Über ihnen breitet der grosse Baum seine Äste aus, aber es hat genug Platz für die Fanian und den Vogel zum Aufsteigen in den hellblauen Himmel. Die Fanian breitet ihre Arme aus und schnauft ein. In dem Moment, wo sich ihre Lungen füllen, heben ihre Füße ab vom Boden und sie steigt auf wie ein Ballon. Sie bewegt die Arme langsam gegen oben und runter und sie spürt den sanften Luftzug, wo ihr durch die Finger rinnt. Schon steigt sie auf durch die Äste vom Baum über die Baumkrone von dem Wald, wo sie gerade noch drin gesessen ist. Der Wald unter ihnen sieht von oben ein bisschen aus wie ein dichtes, grünes Wolkenmeer. Und Fanian lässt ihren Blick schweifen über die Bäume in die Weite. Und sie schnaufen tief ein, die glasklare Luft, die ihren ganzen Körper ausfüllt. Sie spürt das Vögeli neben sich. Ganz fein berührt es mit seinem Flügel ihre Fingerspitzen und so gleitet sie zusammen über das grüne, weich bewachsene Schlummerland. Die Luft kühlt Fanian ihren Kopf und gleichzeitig spürt sie die Wärme von der Sonne, wo ihren ganzen Rücken wärmt, von den Zehen bis zu ihren ausgestreckten Fingerspitzen. Und mit jedem Einschnaufen ist es ihr, als ob sie noch etwas leichter werden würde, noch etwas mehr würde mit der Luft um sich herum verschmelzen. Wie lange das sie und das Vögeli so fliegen, weiss sie nicht. Fanian geniesst es, wie ein Schlummerland unter ihr durchzieht, wie Bilder in einem sehr, sehr schönen Traum. Sie sieht von da oben Muns, die allein oder das Zweite spazieren oder in ihren Zuhause am Schlafen sind. Sie sieht einen Fuchs, der an einem Flüssli sitzt und trinkt. Und sie erkennt 2 Eichhörnchen,
wo in ihrem Nest in einer Baumkrone aneinander kuscheln. Erstaunlich, denkt Fanian, wie von da oben alles so klein aussieht, wo sonst so gross und mächtig wirkt. Und währenddem sie in der Luft über allem schwebt, merkt sie, dass all die Munds, die da unten leben, und all die Tiere und Insekten und auch sie selber ein kleiner, aber wichtiger Teil von dem einen Land sind. Vom Schlummerland. Sie spürt, wie sie alle miteinander verbunden sind, über die Luft, wo sie alle einschnaufen, über die Erde, wo sie drauf laufen und über das Wasser, wo sie alle trinken. Die Luft um sie herum wird kühler und das Vögel macht eine Kurve nach oben. Gerade rauf, in tiefblauen Himmel. Die Fanian fliegt mit und steigt auf in die Weite, Fingerspitze an Flügelspitze mit dem roten Vogel. Sie fliegen durch weisse, wattenweiche Wolken und die Zeit vergeht und Fanian merkt, wie sie da in der Luft, gestreichelt vom Wind, langsam müde und schläfrig wird. Da bewegt das Vögel seinen Flügel neben ihr ein bisschen und Fanian sieht vor sich einen grossen, weißen Berg auftauchen. Sie fliegen direkt darauf zu, langsam und sicher, und Fanian sieht, dass es im Berg eine Vertiefung hat, einen Eingang zu einer kleinen Höhle. Dort, vor dieser Höhle auf dem Felsvorsprung, landet das Vögel und neben ihm die Fanian. «Wir sind da», sagt das Vögel, «in meinem Zuhause, am höchsten Punkt vom Schlummerland». Die Fanian staunet und schaut um. Alles, was sie sieht, sind weisse, verschneite Berge und unter sich ein Nebelmeer aus gewaltigen, weichen Wolken. Das Schlummerland darunter liegt verborgen, aber die Fanian weiss, dass es da ist. Es ist kühl, aber nicht kalt. Die Fanian hat einen dicken Pelz, der sie wärmt. Sie sieht jetzt, dass ganz fein und in grossen Abständen Schneeflocken anfangen vom Himmel zu fallen. Das Vögel läuft mit kleinen Schritten in seine Höhle hinein. Dort hat sich ein Nest gebaut aus vielen Zweigen und Blättern, aus Moos und Heu, und die Fanian sitzt neben ihr Reisegespönli in das weiche Bett und schaut durch die Öffnung im Berg raus ins Schlummerland. Die Aussicht, die sie von da hat auf ihr Zuhause, ist so neu und wunderbar, dass ihr ein wohliges Krüseln über den Rücken läuft. Draussen vor der Höhle fängt es an zu schneien und Fanian und das Vögel kuscheln sich im weich auspolsterten Nest aneinander und schauen dem Schnee zu, wie er ohne zu pressieren gleichmässig geht, an ihnen vorbei durch die Wolken in Richtung Boden vom Schlummerland. An der Decke der Höhle sieht Fanian Edelsteine, kristallklare, durchsichtige Edelsteine. Sie sehen aus wie eckige Eiszäpfe aus Glas und schimmern in einem matten Weiss. Und so ist die Höhle, wie auch die verschneite Welt verrissen, von einem hellen Licht erfüllt, das strahlt. Strahlt auf die Fanian und der rote Vogel mit dem goldigen Schnabel an ihrer Seite. Vögeli hat schon seinen Schnabel in seine Federn gesteckt und gluckert friedlich vor sich an im Schlaf. Und die Fanian?
Sie liegt in der Höhle und schaut den Schneeflocken zu, die vor dem Eingang fallen. Eine nach der anderen. Nochmal eine. Nochmal eine. Nochmal eine. Und dann fallen auch ihre Augen zu. Und noch mit zugehenden Augen ist es ihr, als würde sie die Schneeflocken sehen, wie es weiter Richtung Boden vom Schlummerland geht. Eine um die andere. Eine um die andere. Fanian schlaft und das Vögeli schlaft und das Schlummerland wird zugedeckt mit weichem, weissem, feinem Schnee, wo ganz zart vom Himmel geht. Flöckli um Flöckli, Schneekristall um Schneekristall. Und alles ist, wie es ist im Schlummerland. Die Fanian schlaft tief und fest. Unter ihr und über ihr ist alles weich und still. Nur ganz ein feines und langsames Schnaufen kann man noch hören. Ein